funktioniert. Das wäre eine Flasche an der Stelle eigentlich genau fast aber es nicht auffällt. Aber das stehen wir auch nicht. Das kann man in den meisten Projekten vorliegen. Halt aus, so Häuser, das halt lebt halt davon, dass wir hier eine horizontale Ausrichtung haben. Das passt halt wirklich auch zur Bauregion. Die Besonderheit, das sieht man ja auch hier, die Offenporigkeit in der Oberfläche, relativ schwierig zu erreichen. Das ist jetzt zu kurz, das kann man ungefähr so machen. Das ist das passt jetzt hier schon für dich? Also, kein Abschluss. Ich würde vielleicht nochmal einfach den Schnitt ziehen für sofort. Ja, also richtig sind gut. Ja, das ist auch super. Man sieht sie auch, das ist auch noch wichtig, dass der Finger wechselt hier und dann wechselt auch das. Ja, ganz jetzt hier schon mal so Umsatz von der ganzen Zahl, die Altmann anfängt. Das ist auf jeden Fall, muss man das. Sieht das. gelegt haben und dann geguckt haben, wie das alle Leute sind alles verschieden. Dann funktioniert. Könnte man vielleicht einen Tape legen, unten da diese blaue Rampe. Die blaue nochmal drauf. Du musst aufpassen, dass diese Flachstelle nicht da ist, sonst sieht es sehr eingefallen aus. Wir haben links und rechts eine schöne Anforderung, deshalb müssen wir gucken, dass die halt auch irgendwo aus. Ich denke, das ist immer sehr schön auf den Punkt gebracht. Ja. Auch die alle Zielüber über den Fußballbereich. Das ist ein Anlauf, parallel laufen und dann einfach den Bildschirm aufmachen. An der Rampe naht. Hier ist der innere Bereich und der äußere Bereich und das war das Thema Dachs. Da sind wir gerade ein bisschen eine Grenze über die. Richtig, und auch hier im Schraubverlauf jetzt sind wir hier enger. Ja, und da ist der Rasen drauf. Und hier sind es halt richtig große. Ist das ein Ziel?
Dankeschön. Wenn wir jetzt so ein Boeing
Fahrradgruppe sind Sie mit